Musik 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 aus Wielfiel Deutschland, the undefeated, Marco Kapitän Hoh! Ich bin gebürtig aus Jugoslawien, aus Sanjak und bin seit 1993 mit acht Jahren nach Deutschland ausgewandert mit meiner Familie, Vater, Mutter, zwei Schwestern und einem Bruder und bin ich in Bielefeld aufgewachsen dann und jetzt bin ich halt seit zwei Jahren im Weltkrieg.